Hallo, hier ist Julia Zorn. Ich war ja vor einem Jahr bei Marcel in Landsberg zu Besuch und wir haben eine Analyse von meiner Skating-Technik gemacht. Heute wollen wir uns nochmal treffen und schauen, was sich in dem einen Jahr getan hat. Ich hoffe natürlich nur Positives. Außerdem wollen wir euch ein paar Korrekturübungen zeigen, wie wir das Ganze behoben haben. Bleibt also dran und viel Spaß beim Anschauen. So, Jay-Z zurück in Landsberg. Freue mich. Wir werden sehen jetzt, ob dein Schlittschuhlaufen sich verbessert hat. Ich hoffe sehr, weil ansonsten haben wir kein Video mehr und ich vielleicht keinen Job mehr als Skills Coach. Also mal gucken. Okay, ich hoffe auch, dass es besser ist. Ich glaube, wir sehen ein paar Verbesserungen. Hast du fleißig trainiert? Klar. Ja, gut. Schaust du alle meine YouTube-Videos an, um zu lernen? Immer. Freue mich. Liken, kommentieren, teilen, alles. So, jetzt werden wir Julias Laufstil vom letzten Jahr mit der von diesem Jahr vergleichen und schauen, wo sie sich verbessert hat und woran sie noch arbeiten muss. Und in der Zwischenzeit werden wir hoffen, dass es irgendwann hier wieder kalt wird. So, fangen wir an mit dem Bereich, wo die Julia sich am meisten verbessert hat. Das ist das Übersetzen. Man sieht auf der linken Seite in diesem Jahr ist ihr Oberkörper deutlich besser zur Mitte rotiert als im letzten Jahr. Somit können die Beine besser folgen. Sie schafft die Kurve viel besser. Letztes Jahr sieht man, ist sie ewig weit weg vom Bullykreis gewesen, hat die Kurve nicht geschafft. Und zudem ist ihr Schritt dieses Jahr ein bisschen deutlicher, eine deutlichere Übersetzer zu erkennen. Viele Verbesserungen hier zu sehen. So kommen wir zum Vorwärtslaufen, wo ich zwei kleine Verbesserungen sehen kann. Die erste ist, dass die Julia ihren Fersen nicht so sehr anhebt wie im letzten Jahr. Das spart ihr einfach Zeit beim Laufen. Bleiben wir beim selben Clip. Die zweite Verbesserung, die man sehen kann, ist, dass Julia dieses Jahr deutlich symmetrischer läuft. Letztes Jahr, ihr rechtes Bein hat ihre Mittelachse komplett überquert und ihr linkes Bein ist aber nur unter der Hüfte gegangen. Jetzt kann man sich darüber streiten, soll man breitbeiniger laufen oder die Beine komplett zur Mitte bringen. Das ist eher eine Frage vom Stil. Wichtig ist aber, dass man symmetrisch läuft und die Julia macht es deutlich besser in diesem Jahr. So, Rückwärtslaufen, Front View, und das Wichtigste, was man erkennen kann, ist, dass die Julia dieses Jahr ihre Arme beim Rückwärtslaufen nicht mehr bewegt. Ich bezweifle, dass Armbewegungen beim Rückwärtslaufen dich schneller machen. Unabhängig davon, keine Verteidiger der Welt kann Rückwärtslaufen im Spiel und seine Arme gleichzeitig bewegen. Man kann so keinen 1 gegen 1 spielen. Und zum Side View. Und Julia weiß, dass das Rückwärtslaufen wirklich ihre Schwachstelle ist. Ich möchte, dass sie weiterhin viel mehr nach hinten sitzt. Somit wird sie nicht zu sehr zur Seite abstoßen, sondern mehr nach vorne. Die Fersen würden sich nicht mehr heben. Trotzdem sieht man, dass sie dieses Jahr ihre Oberkörper nicht mehr mit den Händen abstützt. Das bedeutet für mich, dass sie ein kleines bisschen mehr nach hinten sitzt. Aber wir haben da noch viel Arbeit zu tun. So kommen wir zum Bogenfahren, wo wir uns leider schwer getan haben. Schauen wir diese Kurve an. Julia geht gleichzeitig in beiden Kurven rein. Jetzt schauen wir die nächste Kurve an. Und im Bild vom letzten Jahr werden wir sehen, dass sie früher eindreht als in diesem Jahr. Das heißt, sie ist schon früher da in der Kurve. Und warum? Kanteneinsatz ist ähnlich, Körperhaltung ist auch ähnlich. Aber sie fährt die Kurve im Bild vom letzten Jahr deutlich enger. Und dieses Jahr, warum auch immer, war ihre Kurve so groß, dass die Julia dadurch Zeit verloren hat. Denkt daran, Geschwindigkeit kann gleich sein, aber beim Bogenfahren muss die Kurve eng sein. So Julia, du warst letztes Jahr zum ersten Mal hier bei mir. Wir haben ein paar Stunden Power Skating gemacht, dann hast du eine komplette Videoanalyse von mir bekommen. Das reicht allerdings niemals aus, einfach eine Analyse zu bekommen, um eine bessere Schlittschuhläuferin zu werden. Wie hast du in der Zwischenzeit an deinem Skating gearbeitet?
Also ich habe mir als erstes alle Sachen von der Analyse auf einen Zettel geschrieben, mit den jeweiligen Korrekturübungen noch dazu. Das habe ich dann in meine Eishockeytasche geschmissen, dass ich wie so einen kleinen Spickzettel vor dem Training nochmal hatte und nochmal kurz drauf gucken konnte und mir in Erinnerung rufen konnte, welche Übungen das waren. Und dann habe ich die ersten 5 Minuten vom Training genutzt, wo der Trainer vielleicht mit manchen Spielern noch Gespräche führt oder man sich warm schießen kann und die Übungen eben ausgeführt. Zusätzlich hat es mir noch geholfen, im Sommer jetzt mit den Inlinern das Ganze ein bisschen zu üben. Zum einen in der Ebene, zum anderen aber auch auf einem kleinen Berg, weil da habe ich ein ganz gutes Gefühl für meinen Abdruck dann bekommen. So, jetzt kommen wir zu den korrektive Übungen für Vorwärtslaufen. Das ist wirklich hier eine meiner Lieblingsübungen. Es ist eine Herausforderung für euch. Euer Ziel ist, wie viele Schritte, wie wenig Schritte ihr braucht vom einen Ende der Eisfläche bis zum anderen. Ihr dürft euer Rhythmus nicht unterbrechen. Das heißt, ihr müsst einen richtig kräftigen Schritt machen. Es ist auch schwer, die Arme damit zu koordinieren. Das ist eine weitere Herausforderung. Eine meiner Lieblingskorrektive Übungen für Vorwärtslaufen. Jetzt arbeiten wir ein bisschen an ihr Armschwung, obwohl ihr Armschwung ganz gut war und obwohl man die Arme auf gar keinen Fall direkt nach vorne pumpen muss beim Vorwärtslaufen. Das ist tatsächlich total oldschool. Die dürfen ein bisschen seitlich gehen, aber ich möchte nicht, dass die komplett seitlich gehen. Deshalb mit 2 Schlägern arbeiten. Und jetzt eine Übung, die ich letztes Jahr die Julia gegeben hat, weil sie ihre Fersen immer so hoch gehoben hat. Und hier arbeiten wir daran, dass die Füße am Eis bleiben, dann spürt sie, wie tief die tatsächlich sein sollen und dann natürlich, wenn sie dann normal läuft, kann sie die Füße danach ein bisschen heben. Und jetzt die korrektive Übungen fürs Rückwärtslaufen. Der erste, die wir gemacht haben, ist Schläge auf dem Rücken. Das zieht die Schulter nach hinten und somit sitzt man auch mehr nach hinten. Viele Spieler, Spielerinnen haben eine Tendenz, sich zu weit nach vorne zu lehnen beim Rückwärtslaufen. Dann gehen die Füße nach hinten, die Fersen heben sich. Das ist richtig nicht gut. Deshalb Schläge auf den Rücken, zieht den ganzen Oberkörper nach hinten. Und jetzt kommen wir zu meiner wirklich allerliebste Powerskating-korrektive Übung überhaupt. Das ist fürs Rückwärtslaufen. Schläge in der Kniekehle. Ihr arbeitet natürlich hier nur mit einem Bein und ihr werdet wirklich spüren, ob euer Schritt richtig ist oder nicht. Wenn der Schritt richtig ist, wenn ihr schön nach vorne abstoßt, dann werdet ihr euer Schläger kaum spüren. Sobald ihr anfängt, zu sehr nach hinten abzustoßen oder zu sehr seitlich, werdet ihr eure Kniekehle die ganze Zeit gegen euer Schläger hauen. Jetzt die korrektive Übungen fürs Übersetzen. Schläger auf dem Rücken und ich möchte, dass der Schläger parallel zum Eis bleibt. Du kannst deinen Schlägerblatt hier in diesem Fall anschauen und wenn du siehst, dass es zu sehr nach unten neigt, weißt du, dass deine Schultern nicht parallel sind. Wir wollen die Innenschulter hochziehen beim Übersetzen, damit ein bisschen mehr Gewicht über das Außenbein kommt, damit der Außenbein auch Kraft hat zum Übersetzen. Wenn man sich zu sehr zur Mitte lehnt mit dem Oberkörper beim Übersetzen, dann hat man keinen Gewicht, keinen Kraft über das Außenbein und somit kann nur das Innenbein arbeiten. Die zweite Übung, die wir gemacht haben, ist Übersetzen und wenn der Trainer sagt gleite, dann gleitet man einfach in eine übersetzte Position. Unser Ziel ist hier wirklich die Außenkante zu spüren, dass es schön auf dem Eis gleitet, dass wir schön in eine übersetzte Position gleiten können, dass wir wissen, was ist überhaupt eine übersetzte Position. Viele Spieler tun sich schwer, den Außenbein zu benutzen beim Übersetzen. Und jetzt, was wir machen, ist, wir lassen den Außenbein auf dem Eis. Klar, das kann mal passieren. Wir lassen den Außenbein auf dem Eis und wir versuchen nur zu untersetzen. Das Übersetzen klappt bei vielen Spielern sehr gut. Das Untersetzen ist dagegen schwierig. Und das Bogenfahren. Alles, woran wir hier arbeiten, ist, dass Julia wirklich mit ihrem Oberkörper in die Kurve führt. Viele denken, dass das Schlittschuhlaufen nur mit dem Beinarbeit zu tun hat. Das stimmt aber nicht. Vor allem beim Übersetzen und beim Bogenfahren muss man immer die Bewegungsablauf mit dem Oberkörper anfangen. Wenn man das nicht tut, hat man keine Chance, mit den Beinen zu folgen. Und jetzt hier machen wir T-Stops. Das ist eine sehr gute Übung, um enge Kurven fahren zu können. Man hebt das Bein, bringt es nach vorne, dreht es nach außen und versucht mit der Außenkante zu bremsen. Wenn man einen Kanadierbogen fahren will, und zwar sehr eng, muss man auch so eine Bewegung machen. Das T-Stop hier ist einfach eine Übertreibung von einem normalen Kanadierbogen. So, was machen wir jetzt?
Goalie Practice. Goalie Practice. Schießen ein paar Penalties, machen wir einen kleinen Penalty-Wettbewerb. Schauen wir mal, ob der Ex-Torwart den Hobby-Torwart schlagen kann. Jay-Z sagt, sie macht 3. Mal gucken. Noch 4 Chancen. Der Titan am Boden. Wo war mein Pelikan-Heft? So, jetzt kommen wir zu... Ungefähr machen. Bitte? Wie viele muss ich ungefähr machen? Bis du komplett platt bist. Also 3. Ja, ungefähr. Körper ist tief, gut übersetzt aus der Kurve. Oh, Sniper! Bis du erstmal deine Leistung Ja, war Was kann man denn sagen auf YouTube? okay, Julia? war nicht gut. Was hat daran gefehlt? Speed, eine schnelle Drehung bei den schnellen Drehungen und nicht Denkmann übersetzt. Muss man wahrscheinlich nochmal machen, oder? Ja. Sonst haben wir kein Video. Ja. Okay. Oder keine Follower mehr. Hallo, ich bräuchte einen neuen Handschuh ganz dringend. CCM. Help a national team player out. Und meine Eisen wären auch gut. Step Steel kann ich nur empfehlen. Und meine Schläger. Und meine Schienbeinschoner. Aber du hast 2 Schläger, nur 1. Okay. Gut. Also der Seite drüben, das ist deine schwache Seite, oder? Ja. Beide schwach. Nein. Nein, so kann ich nicht sitzen. Okay, jetzt. Bis zum nächsten Mal bei Marcel's Hockey School.